kleiner Prinz? Du? Rose, bist du es wirklich? Natürlich bin ich es. Erkennst du mich nicht? Zwischen diesen blassen Kopien? Mich? Deine Rose? Komm, pflück mich schnell. Dann können wir zurück nach Hause. Alles wird so sein wie vorher. Also, worauf wartest du noch? Pflück mich. Nein, pflück mich. Nein, pflück mich. Ich bin es, kleiner Prinz. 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 Ich bin's, kleiner Prinz. Ihr seid alle genauso schön wie sie. Aber ihr seid herzlos. Hört zu, Schlange. Ich bin sicher, dass nicht eine dieser Blumen meine Rose ist. Du bist es, der betrogen hat. Du hättest niemals erraten können, dass sie nicht dabei war. Diese Rosen hier sind vollkommen identisch mit deiner. Aber sie sind nicht meine Rose. Für dich mögen sie identisch sein, denn du weißt nicht, dass das Wesentliche für die Augen unsichtbar ist. Du siehst nicht mit dem Herzen. Dem Herzen? Ich habe meine Rose gepflanzt. Ich habe sie gegossen. Ich habe ihr zugehört, wenn sie sich beklagt hat. Über Fuchs. Ich habe sogar ihrem Schweigen gelauscht. Und das alles macht sie zu einer Rose, die einzigartig ist auf der Welt. Meine Rose. Keine einzige andere Blume ist so wie sie. Du überheblicher kleiner Besserwisser. Ich verstehe nicht, woher du das gewusst hast. Das war einfach. Wenn du verliebt bist, erkennt dein Herz diejenige, die du liebst. Ich habe es nur geschafft, hierher zu kommen, weil meine Rose etwas von sich geopfert hat, um mich zu retten. Wir konnten nur überleben, weil wir eins ihrer Blütenblätter hatten, als wir durch das Labyrinth geirrt sind. Melpone, Fuchs und ich. Und genau deshalb ist meine Rose einzigartig im Universum. Keine Blume aus deinem Garten der Trugbilder hätte für uns getan, was meine Rose getan hat. Und sie hatten alle genau die gleiche Zahl von Blütenblättern. Kleiner Prinz. Meine Rose. Ich wusste, dass du nicht auf diese gewöhnlichen Kopien reinfallen würdest. Es stimmt, ihr fehlen wirklich Blütenblätter. Jetzt gesteh deine Niederlage ein und lass uns alle gehen. Aber du solltest deine Rose unter all denen im Garten herausfinden. Und das hast du leider nicht geschafft. Du hast verloren. Und jetzt gehörst du mir. Rose! Was ist denn passiert? Meine Rose. Was habe ich nur getan? Lebe wohl, mein Prinz. Sie ist tot. So sag doch was. Ich wollte ihr nicht wehtun. Ich wollte nicht, dass so etwas passiert. Du hast sie auf deinen Planeten verschleppt und damit ihr Schicksal besiegelt. Du hast sie umgebracht, du ganz allein. Ich wollte sie nicht töten. Ich schwöre es. Ich wollte sie nur... Sie nur lieben? Ist das nicht auch der Grund, warum du sie mir schon beim ersten Mal wegnehmen wolltest auf B612? Red doch keinen Unsinn. Liebe, ja? Das Wort tut mir in den Ohren weh. Komm schon, gib es zu. Du hast gesehen, wie sehr wir uns lieben und dich gefragt, wieso nicht ich? Warum darf ich das nicht haben? Alles Hirngespinste. Ich wollte euch nur zum Schweigen bringen. Genauso wie auch die Planeten.